Sein Leben ist Legende. Berühmt und berüchtigt taucht er aus dem Nebel der Geschichte auf. Auf dem Hamburger Grasbrook soll er die Ratsherren vor seiner Hinrichtung um Gnade für seine Männer gebeten haben. All denjenigen soll er das Leben geschenkt werden, an denen er ohne Kopf vorbeigehen könne. An sieben seiner Männer, so die Legende, soll er so vorbeigelaufen sein. Davor liegt ein Leben voller Abenteuer. Den Reichen, so erzählt man auch heute, soll er genommen haben. Schauliches Leben auf ihrer abgelegenen Burg an der rauen schottischen Küste. Durch einen rechtzeitigen Rückzug wurde schon manche Schlacht gewonnen. Ja. Was machen eure Studien? Ein kluger Kopf ist oft mächtiger als ein starker Arm. Die Astronomie ist mir das Liebste. Und seit Vater mir sein Schiff anvertraut, könnte ich jede Nacht nach den Sternen navigieren. Vertraut eurem Vater, Martin. Einen besseren gibt es nicht. Ich wünschte, mein Sohn hätte so mit mir aufwachsen können. Ihr habt euch nichts vorzuwerfen, Majestät. Doch, Sinclair, ich wäre Ihnen kein Vorbild gewesen, so wie ihr es, Malcolm, seid. Hey, ist da jemand? Hey, Stuart! Welche Ehre! Du hättest einen Boten schicken sollen. Dann hätte ich den Empfang bereitet, der dir gebührt. Das kannst du dir nachholen. Öffne das Tor. Wir sind lange geritten und sehnen uns nach einem guten Schluck. Daran sollte es nicht mangeln, aber leider ist an unserer Zugbrücke eine Kette gerissen. Wir kriegen seit zwei Tagen das Tor nicht auf. Ich bin untröstlich, aber warte, ich komme runter. Na, lass dich umarmen, Junge. Er kommt nicht über den Verlust seines Sohnes hinweg. Es zerreißt mir das Herz, ihn so leiden zu sehen. Das glaube ich dir aufs Wort. Nicht über. Schaut, da liegt am Boden. Das muss wieder mit eiserner Hand regiert werden. Ich mache dich zum mächtigsten Mann in ganz Schottland. Wenn du befürchtest. Dein penetranter Edelmut stand ja schon immer im Weg. Schade. Wer seid ihr? Mein Name ist Klaus Störtebeker. Klaus Störtebeker. Ihr habt uns einen guten Dienst erwiesen. Ich hoffe, ich kann ihn euch irgendwann vergelten. Geht wohl. Und gebt auf Malcolm Acht. Jede Einzelheit, wir wollen alles wissen. Und diese unglückliche Magd. Nimmt ihr den Ziegenschaf das letzte Hemd? Der König braucht ja Steuer. Halt Maul, oder ich gerbe dir das Fett. Oh, mein Fell ist von vielen Gärten schon so hart wie meines Herrn Rüstung. Ihr müsst euch etwas anderes einfallen lassen. Es ist kein leichtes Amt. Ich muss dem Hund das Fell über die Ohren ziehen, ohne dass er mir in den Arsch beißt. Aber das Bauernpack begreift ja nicht, dass die Obrigkeit die Steuern braucht, um Gutes zu tun. Gutes? Ja. Nein, nein, die Steuern sind nicht willkür. Sie sind des Volkes Glück. Das stimmt. Der König sollte doch die Wege besteuern. Und die Luft, die wir zum Atmen brauchen. Und den täglichen Kloakendamm. Da gehen wir ein ganz schöner Haufen zusammen. Sind erbleicht vor Glück. Ja, das ist eine Begrüßung, wie ich sie liebe. Bringt eine Kanne Bier, aber gut gekühlt. Nicht diese warme Pisse. Das werde ich euch gerne ersäufen. Komm, dein Stuhl. Ich habe dir nichts zu halten. Juch heißer Juch hin, wir lassen Hecken und Spießen. Herbei, herbei, sowas muss man genießen. Halt's Maul. Das ist doch nicht von mir. Das hat Cicero geschrieben. Wer? Oh. Was sind wir denn? Ja. Der wollte auch überhaupt nicht wissen, wie wir hergefunden haben. Maria hat ihm nur das Wappen gezeigt. Ja, mein Gott, weil er weiß, dass wir den Kerl und den Kompass gefunden haben. Dann nochmal. Dann gehört ihr doch zu den verborgenen Wächtern. Ja, genau. Wir müssen hier nur seine Bau locken. Der muss was wissen. Nee, du, warte mal. Weiß er denn auch, dass wir keine Kauffahrer sind? Doch, Könige. Na klar. Und er weiß auch, was wir hier wollen. Oh, Könige. Das ist wie im Auge eines Sturms. Alles scheint ruhig, aber um uns herum, da baut sich was zusammen. Oh. Hast du es jetzt verstanden? Nee. Oh.
meine Güte. Hallo, meine Große. Das ist Lara. Er wacht über Maria. Aber das ist ja jetzt nicht mehr nötig.